Okay, Burm. Der dritte Level steht do. Und da hammer noch vier Pokale. Und als erstes nemme mer den Street Royale Cup. Mit drei Rennen. Vier Runden in Pinegrove. Das heißt Krawall. Herr Walker, geh mal weg da. Ja, so mal, Sally. Ja, das war Martinez. Aber die steht noch. Grad der Reifen eiert a bissel. Es könnte sein, dass ich wieder a bissel tunen muss, gell? Ja, Mann, geh weg da. Aus der Bahn. Der Bayer kommt. Jawohl, nemme die erste Platz. Ja, da hinten scheppert's. Ja, Burm, draufhalten. Immer fleißig auf dem Gas bleiben. Scheiße, der blöde Baum. Fenton, mach dich bereit. Ich komm gleich. Runde 3. Hinter mir ist keiner mehr. Scheiße. Eindeutig verbremst. Okay, Ladies. Schnallt eich fest, letzte Runden. Jetzt muss ich dringend aufholen. Ich mag die 10 Punkte haben. Ja, das Blöde ist, ich hab wieder kein Nitro, gell? Damit ich aufholen kann. Ja, die blöde Kurven. Ja, Benton, mach mal einen Fehler. Ja gut, scheiße. Oh, wieder e knappe Sach. Grad noch der zweite Platz. Da sind wir noch e bissel hängen geblieben. Ja, zweiter Platz heißt 8 Punkte. Die Farmlands mit vier Runden. Ja, Mann, jetzt sind wir besser unterwegs. Ab hinten, geh weg da. Durch die Gläser. Alter, Katie Jackson is unwichtig. Pass auf, Zwotter. Wer is Erster? Sally, oder? Die gute alte Sally. Sally, Baby, ich komme. Und schieß di ab. Aber wie schaut denn aus? Wo ist die Konkurrenz? Kein Schwein hinter mir. Die ist auf Level 3. Alter, geh weg. Ja, en Wogge hat er zerlegt, dabei kommt der Bent wieder. Ja, so, Sally, ha? Damit Spuren. Ja, Martinez gibt's ja noch. Ja, e bissel gut halten geht, dann gewinn ich's. Letzte Runden. Jetzt grad e bissel Beherrschung, gell? Dann hab ich's. Der Jason-Wogge is Schrott. Ja, der Benton vor mir, was treibt denn der da? Der ist so langsam. Eine Seltenheit. Scheiße. Die blöde Kuh. Was hast du davon? Jawohl, 10 Punkte. 10 volle Punkte, sagt er. Und jetzt haben wir 18. Scheiße, das Öl fehlt. Ja, da muss ich mich zusammenreißen. Das ist nämlich nicht unbedingt die Streck, die mir liegt. Wogge, die packen. Zufahren. Ja, Fräulein, das stört ein bissel. Ja, die gute Frau gibt nicht auf, gell? Ja, so mal, ja. Grad den Schädel abrasiert. Hui. Das war der Stunt des Hauses. Aber mir sollte normal der zweite Platz langen, gell? Ja, du lästige Kuh, geh weg. Ab damit. Jetzt, Mann, hab ich se erst mal abgehängt, oder? Die Herrschaften. Für en kurzen Moment. Aber ja, sie kommen schon wieder. Von alle Seiten. Final lap. Ja, ich merk schon, ein Höllentrip da durch die Wüsten. Ja, bissel zusammenreißen, gleich hammer's. Ja, das dürft es gewesen sein, ja. Scheiße, oder nix? Hey, fix, mein Fehler. Und gleich noch einer. Aber ich bin noch Zweiter. Ja, das gelangt mir. Wobei, Erster. Erster und 10 Punkte. Und damit haben wir den Pokal gewonnen, seht ihr das? Mit 28 Punkten. Curling. Pass auf, spielen wir ein bissel Curling. Und zwar mit den Starflight. Ja, das können wir. Ganz simpel. Pass auf, in drei Runden. Ich glaub, da muss man so nah wie möglich in die Mitte kommen. Ja, also nicht, gell? Ein bissel mehr in die Mitte. Ja, pass auf. Diesmal wird's besser. 14 Punkte. Letzter Platz. Was haben die? 182. Wahnsinnig geworden. Jetzt aber. Jawohl. 96. Aber trotzdem Letzter geworden.